Mein Bruder hat einen Sohn. Mein Bruder einen hat einen Sohn. Teen. Teen. Mein Opa liebt meinen Vater. Opa. Mein Onkel hat einen Sohn. Mein Onkel hat einen Sohn. Mein Vater hat einen Bruder. Mein Vater liebt meinen Opa. Vater liebt meinen Opa. Teen. Teen. Mein Freund hat einen Bruder. Mein Freund. Ausbildungsmodal ist. Mein Opa liebt meinen Bruder. Mein. Opa. Liebt. Mein Opa liebt meinen Bruder. Meinen. Bruder. Mein Opa liebt meinen Bruder. und mein Bruder liebt meinen Opa. Mein Vater liebt deinen Opa. Mein Vater. Mein Vater liebt deinen Opa. Liebt deinen Opa. Mein Freund hat einen Bruder. Liebt dein Bruder deinen Hund? Liebt dein Bruder deinen Hund? Liebt dein Bruder liebt dein Bruder deinen Hund? Liebt dein Bruder. Mein Vater liebt deinen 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 Bruder. Untertitelung des ZDF, 2020 Deutsch ist nicht schwer. Deutsch ist schwer. Ist Englisch schwer? Ist Englisch schwer? Ist Englisch schwer? Oh, Englisch ist nicht einfach. Oh, einfach. Französisch ist nicht schwer. Französisch ist nicht schwer. Schwer? Nein, Deutsch ist nicht schwer. Nein, Deutsch ... Ist Englisch schwer ist Englisch schwer. Ist ... perfekt ... Ist Französisch einfach? Ist ... ist ... Französisch ... einfach ... Ist ... Französisch ... einfach. Sein Deutsch ist sehr gut und ihr Deutsch ist perfekt. Sein Deutsch ... Ihr ... Deutsch ... Sein Deutsch ... Ist ... Ist Ihr Französisch gut? Polnisch ist nicht einfach. He, oi, eh. Nein. Deutsch ist nicht schwer. Schwer. Sein. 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 Deutsch ist. Sehr gut. Und ihr. Sein. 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 Im Sommer Meine Schwester joggt jeden Tag und mein Bruder joggt nie. Meine Schwester Joggt jeden Joggt Mein Bruder Joggt Ich koche oft im Urlaub Ich koche Ich koche oft im Urlaub Urlaub Wo surfst du? Surfst wo? Wo du? Surfst Ich surfe oft in Hawaii Ich surfe oft in Hawaii Ich surfe oft in Hawaii Hawaii Ich surfe oft in Hawaii Ich surfe oft in Hawaii Ich surfe oft in Hawaii Aber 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 Es regnet Es regnet Heute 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 Ich surfe nie in Deutschland Ich surfe nie in Deutschland Ich surfe nie in Deutschland Was machst du im Urlaub? Was machst du im Urlaub? Ich surfe nie in Deutschland Ich surfe nie in Deutschland Mein Lehrer joggt nie im Urlaub. Sie ist und sie joggt jeden Tag. Surfst du auch im Winter? Surfst du auch im Winter? Surfst du auch im Winter? Was? Was? Machst du im Urlaub? Surfst du auch im Winter? Ich surfe oft in Hawaii. Ich surfe oft in Hawaii. Ich raufst du auch im Winter? Ich raufst du auch im Winter? Ich